Aufopferungsgebet Mein Jesus, lass mich zu dir kommen. Dich allein will ich lieben. Mich an dein Kreuz schmiegend, will ich im tobenden Sturm des Lebens alleine dich lieben, mein Jesus. Dein Kreuz ist mein Heil. Du am Kreuze, ich unter dem Kreuze. So betrachte ich unentwegt dein leidendes Antlitz. Das Martirium des Lebens wird auf diese Weise leicht. Lass mir die größten Leiden zuteil werden, dass die Macht der Sünde mir nicht anhafte. Nur, meine Seele lass nicht zusammenbrechen. Mein Jesus, ich verspreche dir, dass ich auch die kleinste Unvollkommenheit meiden will. Dein Kreuz umarmend, will ich auch die schwersten Kreuze auf mich nehmen. Mein Jesus, gib mir die Gnade, dass ich aus Liebe zu dir sterbe. Ich bitte dich, dass mein irdisches Leben deinem Weg nach Golgotha gleiche. Mein Jesus, lass, dass die Kreuzeslast der Sünden unseres Volkes meine Schultern drücke. Wenn ich auch zu Boden sinke, hebe mich nicht hoch, lass mich nur leiden. Stärke aber meine Seele, dass ich nicht verzage. Mariachko, dir schenke ich mich mein Leben, meine Arbeit, mein Leiden, jeden Schlag meines Herzens als Opfer der Sühne. Opfere es auf, nach den Meinungen des heiligsten Herzens Jesu und mit den Absichten deines unbefleckten Herzens. Opfere es auf, für meinen Seelenführer und all meine Brüdern und Schwestern, wie auch für meine Wohltäter und jene, die sich meinem Gebete empfohlen haben. Verfüge über alles, was ich habe, denn du hattest es mir verliehen, damit ich es durch dich, dem Herrn Jesus, schenken könne, zur Verwirklichung seiner heiligen Pläne, zur Ehre seines heiligen Namens und zum Wohle meiner armen Seele. Amen.